Oft sehen sich unsere Seelen tagelang nicht, Und meine, dürstend, deine zu entdecken, Will ihre Arme aus dem Alltag strecken, Schaut hinter deines Lachens Rosenhecken Und lugt und lauscht und findet ihren Klang nicht. Aber ich ahne, an Abendreinen Werden wir unsere Seelen uns zeigen, Und aus der Meinen und aus der Deinen Werden Gestalten der Stille steigen, Die sich leise entgegenweinen. Und aus der Meinen und aus der Meinen Die sich leise entgegenweinen. Und aus der Meinen und aus der Meinen